Yeah! Ich bin einfach recht froh, dass es nicht jetzt in ein 10-minütiges Yeah-Fest ausgeartet ist. Woher kommt das? Yeah. Hast du einfach zu viel Metallica gelost? Oder ist es so richtig gar nicht geplant und einfach so aus dem Nichts entstanden? Es ist tatsächlich aus dem Nichts entstanden, dass es für mich eine Catchphrase geworden ist. Ich habe das Yeah, wie du richtig erkannt hast, wirklich gedroppt wegen James Hetfield. Du kennst sicher den Song Fuel, oder? Und dort, Give me fuel, give me fire, give me that what I desire. Ja, oder give me food, give me fries, give me salad on the sides. Ja, auf jeden Fall dort, bevor die Bridge kommt, es ist ja eines von den Liedern, was kein Gitarre-Solo hat, glaube ich. So wie St. Anger auch. Und dort kommt irgendwann so eine Bridge und zum die einleiten sagt der James: "Ooh yeah!" Und das ist so ein wunderschönes Yeah. Ja, das habe ich angenommen. Und u viele Leute haben mich eben immer darauf angehauen. Also auch das, und ich bin der Brian, das ist nie beabsichtigt gewesen. Das hat so viel Wiedererkennungswert gehabt, dass es irgendwann angenommen hat als Catchphrases. Brian ist einfach eine Catchphrase-Maschine irgendwie. Das ist so. Er produziert einfach so laufend. Nur mit der Catchphrases hast du schon irgendwie fünf T-Shirt-Designs. Nein, also der Yeah hast du nicht ausgewählt. Du bist vom Yeah ausgewählt worden. Absolut.